Hallo, den Farbcode ermitteln. Folgende Situation, man erstellt gerade eine Webseite, findet eine bestimmte Farbe auf einer anderen Webseite gut und möchte die auch benutzen. Um den Farbcode herauszubekommen, ganz einfach, man schaut sich den Quellcode an, bzw. die CSS-Datei und benutzt dann den Farbcode, der hinter Color bzw. Background-Color steht. Wie sieht es bei den Bildern aus? Man findet eine bestimmte Farbe bei einem Bild ganz gut. Wie ermittelt man da die Farbe? Ganz einfach, man öffnet das Bild mit dem Programm GIMP und benutzt dann die Farbpipette. Hier ist nun das Bild. Man klickt auf Farbpipette und dann klickt man auf die Farbe, die man so gut findet und benutzen möchte. Die erscheint dann hier als Vordergrundfarbe. Dann macht man einen Doppelklick und hier steht dann der Farbcode. Und bei HTML dann nicht vergessen, eine Raute davor zu setzen und abschließend mit Semikolon bei CSS. Okay, das Ganze funktioniert auch mit dem Programm Inkscape. Dieses muss man sich aber bei Fedora erst installieren. Wenn das nicht schon vorhanden, dann kann man das Bild mit dem Programm Inkscape öffnen. Das ist hier gerade nicht dabei. Erst heraussuchen. Und da ist es. Okay, auswählen und einbetten. Okay. Und hier gibt es jetzt auch eine Farbpipette. Links unten, hier ist sie. Anklicken und dann einfach mit der Farbpipette über diese Farbe gehen. Die wird dann hier unten in der Statusleiste angezeigt. Jetzt ist es 8AC63F und jetzt ist es weiß und jetzt schwarz. Ciao und viel Glück! Vielen Dank! Vielen Dank.